iCloud kurz anhalten und Fotos laden. Öffnen Sie die App Fotos. Unter Einstellungen den Reiter iCloud anklicken. Einen Tag lang anhalten wählen und dieses Fenster jetzt dann mit Klick auf Rot schließen. Die Speicherkarte der Kamera einstecken. Jetzt erscheinen die Fotos der Speicherkarte in der Übersicht. Der Befehl Neue importieren ist farbig unterlegt. Mit Klick auf Neue importieren werden jetzt die Fotos in der Fotomediathek gespeichert und im Album Letzter Import angezeigt. Jetzt können wir die Speicherkarte auswerfen. Nicht benötigte Fotos löschen. Und jetzt das Album Zuletzt gelöscht anwählen. Oben rechts auf Alle löschen klicken. Den Hinweis Dauerhaft löschen mit Klick auf OK bestätigen. Jetzt den Upload der Fotomediathek anstoßen. Dazu unter Fotos Einstellungen auf Fortsetzen klicken. Das Fenster mit Klick auf Rot schließen. Jetzt sind die Fotos nach vollständigem Upload in der iCloud. Wunderbar. Wir sehen uns zum nächsten Mal. Los haiert! �